Es ist ein wunderschöner Tag auf See heute. Feuer! Was ist das? Feuer aus allen Kanonen! Ist das alles Piratenschiff? Wir müssen evakuieren, schnell! Alle Kanonen! Attacke! Kanon, Google, boom! Hiss das Hüftsegel, Männer! Alle wollen Plastik machen! Feuer aus allen Kanonen! Lass sie brennen! Feuer, feuer, schnell! Auf alle Geschütze! Ah, Attacke, boom! Und das Kanonen bereit machen! Ständig! So, Kanonen bereit und Feuer! Beladen die Kanonen mit allem, was wir haben! Hab dich getroffen! Feuer aus allen Kanonen! Feuer aus allen Kanonen! Dein Schiff geht nie nach Branden! Und dann guck mal, wie viele Soldaten schon, wie viele Männer, ähm, ähm, schon wechseln! Guck mal, wie viele schon in Wasser schwimmen! Die werden alle von dem riesen Kraten rum! Feuer, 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 Feuer! Feuer! Feuer hat unerklärte Macht, die Kanonen bereit! Verpiss dich mal! Aus dem Weg, den Käpt'n muss hier eine Schlacht führen! Wir müssen, ähm, ähm, von Hand kämpfen, Leute! Tut der Plan, komm mal, ähm, aufstellen von dem Schiff zu unserem! Mein Schiff brennt ja! Oh, ich hab mein Herz, scheiße! Mein Schiff darf nicht brennen! Mach das Feuer aus, Männer! Ok, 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 Leute, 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 wir müssen von Hand kämpfen, glaub... Feuer! Ähm, wir, Kugeln, schnell! Männer, feiert aus allen Kanonen! Unser, unser Schiff brennt, loscht alles, schnell! Ihr habt keine Zeit zum Löwen! Warum greifst du uns auch an, du Idiot? Ich bin ein Pirat! So, Männer, alle Mann wieder hoch, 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 hoch! Nach oben, nach oben, nach oben! Wir müssen an die oberen Kanonen! Klar, Deck machen und... Schnell, Feuer! Feuer! Los, alle feuern! Feuer, das will ihr bezahlt werden! Feuer, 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 Feuer! Weg, los, Makose, auf den Weg! Scheiße, der Weg, der zu ihrem Schiff brennt! Los, Attacke! Komm, stell dich mir! Los, angehen! Ah, mein Schiff brennt! Oh, nein, nein, hu! Feuert weiter, Männer! Feuer, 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 Feuer! Wir sind gerade unten, bekamst wie ein Mann, hier auf dieser Brücke! Ich komme zu dir und dann versenke ich dich und dein Schiff! Du willst nichts hier versenken! Dann weiß ich nicht, was du hier versenkt bist, du! Das wollen wir doch mal sehen! Die Frage ist nur, was brennt am Ende, ich, dir oder du? Feuer, weiter, Männer! Lava, das ist jetzt aber unfair! Hey, Lava ist aber zu unfair! Ja, ich hab's ja wieder weggebracht! Komm her! Ey, warte, warte! Hallo, ich muss erst regenerieren, sonst ist das unfair! Weil Lava war unfair! Ich muss da auch erst regenerieren! Da bist du ja! Oh, weg hier! Okay, ich hab' nicht gesehen! Ich hab' nicht gesehen! Schnell, nur den Kopfkaktik! Oh, ich hab' einfach den Ball! Ah! Ha! Von was wurde ich erst runtergekickt? Keine Ahnung, aber mir gefällt es! Los, Feuer! Schnell, schnell, schnell! Wieder hoch! Er ober'n mein Schiff! Er will auf dein Schiff! Ich will gar nicht auf dein Schiff! Ich ober'n dein Schiff! Ah! Oh! Ah! Hilfe! Was hast du da geflogen? Was hast du davon? Komm her! Ey! Ey, runterschießen ist unfair! Ich hab' dich auch nicht runtergeschossen! Ja, aber es gibt ja... Ja, okay! Oh, scheiße! Der halbe Weg ist abgebrannt! Ah! Hilfe! Was wurde hier jetzt schon wieder runtergeschwissen? Ich weiß aber nicht! Mein Schiff brennt! Leg die Steuerbordtrieben ein, Männer! Und bombardiert sie weiter! Ich habe... Ah! Ich brenne! Ah! Okay, wir müssen jetzt zu gut feiern! Erstmal scheiß sie nach oben! Was denn? Feiern! Oh nein, mein Schiff brennt auch hier wieder! Okay, ich hab' noch genug Kugeln! Ja! Komm schon! Aus allen Gefechten! Komm, Professor! Wie steht die Lage? So, Männer! Oh, nicht das hier! Das darf nicht brennen! Oh, das auch nicht am besten! Oh, das da oben scheint! Gar nicht! Männer, los! Alle Mannsfeuert aus allen Kanonen! Okay, ich tue jetzt rüber gehen! Bleib stark, Männer! Okay, warte! Niemand betreten einfach mein Schiff ohne Erlaubnis! Oh, doch! Scheiße! Okay, ich hab' die Idee! Ich hab' die Idee! Jetzt so sag' ich doch niemand! Ey! Runter da! Ah! Ich dachte, runter schieß' mir unfair! Wenn man hochklettert! Aber das da ist ja über die Planke! Ich kasse richtig viele Seemanns da im Wasser! Scheiße! Los, Männer! Entert ihr Schiff! Oder auch nicht! Schießt auf sie! Los, brennt den Weg ab! Feuer! Sie haben keine Chance gegen uns! Hör! Was ist denn? Rechen! Ich treib' immer weiter vor! Ach ja? Oh, nein! Ich hab' ein richtig geiles Schild! Ich sag' doch, du willst dich mit dem nicht anlegen! Okay, okay! Oh, nein! Oh, nein! Oh, nein! Weg! Uh! Scheiße! Hab' ne Idee! Pfff! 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 Scheiße! Ist überall Haie im Wasser! Natürlich sind hier Haie! Pff! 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 Ich bin noch nicht fertig. Noch nicht. Dein Schiff brennt. Ach und dein zu dir auch. Wenn du aber auf meinem Schiff bist, darfst du kein Feuer legen, laut Piratenkodex. Eine halbe Herze, es gibt übrigens einen Back, dass eine halbe Herze nicht regeneriert wird. Also das ist jetzt dein Schiff gehörten hier. Wollen wir doch sehen. Ach ja. Hey, du darfst kein Feuer legen, wenn du auf meinem Schiff bist. Das ist unfair, das macht man nicht. Jetzt brenne ich wieder. Okay, jetzt muss ich halt wieder regenerieren wegen dir. Ernst? Ja, du musstest ja unbedingt Feuer legen. Als wahrer Mann hättest du das nicht gemacht. So lange würde ich deine Soldaten töten? Keine Soldaten töten. Nur ich und du, sobald ich regeneriert bin. Oh, da gibt's ja auch noch Kanonen. Ey, du darfst nicht, ey, du darfst nicht von meinem Schiff was klauen. Ähm. Nichts klauen! Ich werde zwar noch nicht voll regeneriert, aber gut. Ich bin auch nicht voll, ich hab nur die Hälfte, also komm. Ist doch scheiß drauf jetzt. Nee, nicht scheiß drauf, weil wenn du einen Vorteil hast, ist unfair. Los, zurück auf die Planke, wir wollten doch auf der Planke kämpfen. Stimmt, ja, da machen wir das mit einem guten Kampf auf der Planke. Guck mal! Guck mal! Guck mal! Ha, vertraue niemals einem Piraten, Junge, haha! Komm doch auf die Planke, ich dachte, wir wollten kämpfen wie Männer! Guck mal! Ich bin ein Pirat! Guck mal! Vertraue niemals einem Pirat! Häh? Von wo kam das jetzt? Guck mal! Guck mal! Guck mal! Guck mal! Guck mal! Guck mal! Wie wär's, wenn ich gleich mal dein Schiff übernehme? Mehr Energie! Ich werde dein Schiff übernehmen! Du übernimmst hier gar nichts, außer das Meer, worin du versinken wirst! Dein Schiff brennt und es wird niederbrennen! Dein Schiff brennt doch gar nicht nieder! Guck mal! Jetzt reicht! Nicht so wie deins! Hör auf, mein Schiff um zu brennen! Hör auf, mein Schiff um zu brennen! Hör du auf! Zum Versuchen, den besseren Piraten zu entern! Hör auf, mein Schiff! Wie viele Millionen Schaden machst du bitte mit einem Ding? Hör auf, mein Schiff! Hör auf! Komm her, Pirat! Du wirst stürben! Wahrscheinlich kannst du mir doppelten Schaden machen, einfach so random. Ich wollte dich versiegen! Warte, warte, stopp, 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 warte kurz. Ich habe irgendwie null Herzenleber, aber immer noch. Das ist der Bug. Herr, aber das ergibt keinen Sinn. Ich werde dich jetzt für einen für alle mal umbringen und die Guten werden gewinnen. Hä, ich bin die Guten. Ach so. Siehst du nicht dein Schiff? Sieh dir mal mein Schiff an und dein Schiff. Stimmt. Dein Schiff sieht aus wie die Bösen. Ja, stimmt. Nein! Warte, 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 warte. Ha, ha. Tanz, Junge. Ich habe gesagt, du sollst tanzen. Tanz, tanz. Hilfe, Hilfe. Ja, das Männer, übernehmen wir jetzt Schiff. Ja, das Männer, übernehmen wir jetzt Schiff. Ich habe gefragt, du sollst! Vielen Dank.